Hallo. Gestern fragte mich jemand online als Antwort auf einen Kommentar, den ich bei einem Video gemacht habe, ob man Gedankenübertragung mit Tieren lernen kann. Und ich habe ihm geantwortet, ja, man muss sich erst einmal selber zurücknehmen. Das heißt nicht emotional nach vorne preschen und immer denken, ich will jetzt Kommunikation oder ich will das und das und das und das, dass du das machst, Tier, sondern sich zurücknehmen, sich selber sanftmütig sein, sanftmütig werden und sich selber nicht so wichtig nehmen, sondern ganz zurücknehmen. Ganz zurücknehmen und immer mehr eins werden mit dem Raum, der einen umgibt. Immer mehr eins werden mit der Welt und sich der Welt öffnen. Und dann, wenn es möglich ist, dem Tier in die Augen schauen. Denn dafür haben wir alle Augen, dass wir uns gegenseitig in die Augen schauen können. Nicht nur, um irgendetwas zu sehen, sondern auch, um Kontakt zu haben. Also, wenn es möglich ist, zum Beispiel ein Pferd, eine Kuh, ein Schwein, egal was, für ein Tier, ein Hund, eine Katze, in die Augen sehen und gar nichts wollen. Nur in die Augen sehen und Gedanken sind automatisch da und dann kann man schauen, wie das Tier darauf reagiert, auf die Gedanken, die man hat und auf den Blick, den man hat. Und wenn man das einige Male gemacht hat, wird man merken, dass das Tier darauf reagiert und auf seine Art und Weise eine Antwort gibt. Mir ist es zum Beispiel passiert, dass ein Pferd plötzlich mit mir schmust und mich küsst. Oder ein neugeborener Esel, der mich zum ersten Mal sieht, läuft zu mir und schmust an meinem Bein und hüpft vor Glück. Es gibt diese Kommunikation zwischen Mensch und Tier. Auch Tiere empfinden so wie wir Menschen. Sie kennen auch Mitgefühl und sie haben auch ein eigenes Denken. Ja, das ist wichtig. Oder ich mache es zum Beispiel auch so, das Kirchendach ist nicht weit von meinem Küchenfenster weg und auf dem Dach sitzen manchmal bis zu 100 Tauben. Und auch auf den Dachpfannen, um sich zu wärmen, in der Sonne sitzen viele Tauben oder auf dem First. Und ich grüße sie, indem ich ein freundliches Wort sage, einen freundlichen Gruß. Ich sage zum Beispiel Guten Morgen Birdies, Guten Morgen der Täubchen oder Guten Tag. Ich sehe euch, ich fühle euch, ich grüße euch und kann mit der Zeit sehen, dass die Tauben oft auf ihre Art und Weise mit ihren Mitteln reagieren. Dann, wenn ich es gesagt habe, fliegen sie los. Und manchmal fliegen sie und machen sozusagen ein Ballett, das ich sehen kann. Und sie fliegen im Kreis um die Kirche, um das Gebäude, ziehen eine Schleife,
fliegen direkt in meine Richtung, machen wieder kehrt, machen wieder eine Schleife, so als hätten sie geübt für ein Ballett. Und das kann man eigentlich mit allen Tieren machen. Und ich spreche auch mit allen Tieren. Oder die Spatzen, die bei mir zum Küchenfenster kommen, um Körner zu picken, die ich da auslege. Ich grüße sie immer, wenn ich sie sehe, und ich spreche auch mit ihnen. Und genau so spreche ich mit den Tieren, wie ich auch mit den Menschen rede. Und wenn man gar nichts macht und auch gar nichts denkt, kann man einfach nur einen Gedanken entwickeln, einen Gedanken haben, sich konzentrieren auf die andere Seite, auf das jeweilige Tier oder die Gruppe und es einfach so lassen. Und dann kann man fühlen, dass es zwischen beiden, zwischen einem selbst und dem Tier, eine Energie gibt, eine Konzentration, eine Energie, die angenehm ist oder weniger angenehm. In den meisten Fällen ist sie angenehm. Und fast alle Tiere suchen die Kommunikation mit dem Menschen. Und fast alle Tiere wollen den Menschen ermahnen und warnen vor seinem Aussterben. Fast alle Tiere machen das, ungeachtet aller Leiden und Schmerzen, die sie erleben müssen. Am deutlichsten vielleicht unser Haushund, unser sogenannter treuester Freund, der treueste Freund des Menschen. Unabhängig davon, was man sonst so macht, kann ein Hund sehr liebevoll zu einem sein und sehr treu. Und fast alle Tiere machen das, auch wenn sie zugleich vielleicht sehr vorsichtig sind oder vor den Menschen fliehen, weil sie Angst haben, dass sie verwundet werden durch den Menschen. Aber gleichzeitig können sie auch irgendwo stehen oder sitzen oder fliegen und den Menschen ermahnen, pass auf, sonst stirbst du aus. Weil wir sind ja an dieser Schwelle des Aussterbens. Und so ein kleines Virus wie das Coronavirus, fast unsichtbar, kann uns zeigen, wie schnell wir fallen können, egal ob wir arm sind oder reich, ob Bettler oder Millionär. All das hat keinerlei Bedeutung, all unsere Normen haben keinerlei Bedeutung. Alles, was wir wert erachten, hat keinerlei Bedeutung für so ein kleines Virus. Und das ist etwas Positives, was man darin sehen kann und sehen muss. Und gestern habe ich zum Beispiel einen Bericht gesehen über das Fällen von Bäumen. Da ging es um die Monokultur und die Fichten, die vom Borkenkäfer befallen sind und zu Hunderttausenden absterben. Und da habe ich nur so gedacht, ja, ihr Leute, so ist das. Eigentlich gibt es in der Natur keine Monokultur, sondern es sind Mischwälder, Laub- und Nadelhölzer, die sich gegenseitig ergänzen, sich gegenseitig helfen, sich gegenseitig Nahrung bieten und sich gegenseitig beschützen. Und wenn man sie in Monokultur aufpflanzt, man pflanzt sie wie Soldaten in Reih und Glied, gerade rein, alle in dem gleichen Abstand, damit man sie maschinell fällen kann und bearbeiten kann. Das heißt, man schlachtet sie auf industrielle Art und Weise, wenn man Geld braucht. Und so war es auch dargestellt. Was ist das? Das zeigt völlige Respektlosigkeit der Natur gegenüber, Erbarmungslosigkeit, und es zeigt, dass man nichts verstanden hat von dem lebendigen
leben. Diejenigen sehen in dem Baum nur etwas, was Profit macht, oder deshalb hat es Bedeutung. Und wenn der Borkenkäfer den Baum sozusagen tötet, dann jammern sie nicht um des Baumes willen, sondern darum, weil sie keinen Profit haben, weil nicht sie dieses Holz mehr so gut verkaufen können oder überhaupt verkaufen können, als wenn es frei vom Borkenkäferbefall wäre. Und wenn man so die Welt sieht und die Natur sieht, darf man sich nicht wundern, wenn die Natur mit ihren Mitteln darauf antwortet. Und sie antwortet nicht nur diesem einen, der das macht, sondern sie antwortet immer der Menschheit insgesamt. Und deshalb ist der Borkenkäferbefall nicht irgendein Übel, das die Natur erzeugt. Es hat auch nicht nur etwas mit Klimawandel zu tun, sondern es hat etwas damit zu tun, dass so viel Respektlosigkeit gegenüber dem lebendigen Leben existiert. Dass ein Baum nicht als Lebewesen wahrgenommen wird, geschätzt wird, als Lebewesen, als lebendiges Wesen. Und all das müssen wir lernen. Es ist jetzt, würde ich sagen, 10 Sekunden vor 12. Das Aussterben ist nicht in 1000 oder 100.000 Jahren. Das Aussterben wird in den nächsten Jahrzehnten oder in den nächsten Jahren geschehen. Und es werden furchtbare Dinge geschehen, jetzt in den nächsten Jahren und Jahrzehnten. Und all das können wir nur noch ändern, indem wir versuchen, die Welt zu verstehen und die Mitlebewesen zu verstehen und sie als Lebenspartner wertschätzen. Versuchen sie zu verstehen. Das beste Mittel ist, sich selber ganz zurücknehmen, ganz sanftmütig sein, verständnisvoll für die gesamte Welt. Und das bedeutet auch, Abstand zu nehmen von den menschlichen Normen und Wertvorstellungen. Bloß nicht in die Falle geraten, dass man allen gefallen will oder dass man alle Normen erfüllen will, weil man sozusagen dann Applaus bekommt. Das ist eine böse Falle. Viele Menschen tun das jahrelang, jahrzehntelang, ihr Leben lang, und wenn sie im Sterben liegen, dann jammern sie, weil sie feststellen, sie haben gar nicht wirklich sich selbst gelebt oder ihre Seele, sondern sie haben funktioniert. Deshalb brauchen wir Abstand zu allen menschlichen Werten, die sozusagen gegen die Natur gestaltet sind. Ja, das sind jetzt ein paar heftige Worte, aber deutliche Worte. Mit der Natur in Einklang, Harmonie leben. Und dazu müssen wir Menschen auch mit uns selber in Harmonie leben, weil wir disqualifizieren uns ja selbst, wenn wir uns gegenseitig töten. Darum heißt das Gebot, du sollst nicht töten. Da gibt es kein Wenn und Aber. Das ist eine klare und deutliche Aussage.